Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Lord, we thank you for your Herr, wir presence danken here. dir für deine Gegenwart. Lord, we thank you for your holiness Herr, wir danken today. dir für deine Heiligkeit God, we heute. thank you for your glory Gott, today. wir danken dir heute für deine Lord, we thank you Herrlichkeit. that where Wir two or danken three are dir, gathered dass in your wo zwei oder name, drei versammelt sind in deinem there Namen. you are among Da us. bist du mitten unter uns. Lord, we say you are our heart's desire this Du morning, sagst, Jesus. ihr seid mein That Jesus Herzensverlangen. is the reason we've gathered Du today. bist unser Herzensverlangen. Jesus ist der Grund, dass wir uns That versammeln. God, you're the reason that each of us are standing in this place Gott, du bist der today. Grund, warum wir alle stehen hier in diesem Ort. And Father, we pray that Und the name of God Vater, wir beten, dass der Name Gottes would be high and lifted up in this hoch atmosphere und today. erhoben sein wird in dieser Gegenwart heute. That Jesus himself Dass would walk among Jesus us selber unter uns wandelt and show himself gloriously. und sich herrlich zeigt. Yeah, thank you, Lord. Danke, Herr. Thank you, Jesus, that the heavens are open. Danke, Jesus, dass der Himmel offen ist. Just stay there. Bleib einfach dort. There's a movement in the spirit Da that's ist happening. eine Bewegung im Geist, die geschieht. So when that happens, just begin to lean in Und to wenn the das Spirit. geschieht, dann geh da einfach Ask weiter him im for more. Geist. Pray for Bitte the ihn increase. für mehr. Bitte um eine Zunahme. Rebe de Yarama Sunduru Boko, Rebe de Yarama Santa Rebe, Rusudo, Brende Yalama Cantaramando, Rebe de Yarama, Rebe Ketea Rosudo, Brende Yamasa Karamanda, Rebe de Sialamanda, Canta, Rebe Ketea Labosudo, Branda Bakara Mandara Mandara Mendea Labas and Dea Laba, Rusudo Rabakara Manda, Rede Kepete, Rabataraba, Bretetea Ramanda, Rusudo Rabaka. That's it, that's what's happening right now. Das geschieht gerade. God's releasing a sound. Gott setzt einen Klang frei. God's giving back Germany their voice again. Gib Deutschland diese Stimme zurück. God is unlocking mouths today. Gott setzt heute Münder frei. And the Father's about to release a sound of Germany Und der again. Vater wird einen Klang über Deutschland wieder I've come here freisetzen. to prophesy today. Ich bin hier, um zu prophezeien. I've come here to declare to you Ich today bin gekommen, um zu deklarieren, that the voice of Germany is not dead. dass die Stimme Deutschlands nicht tot ist, That the voice of the church is not dass die finished. Stimme der Gemeinde nicht zu Ende ist. But there is a sound that God is releasing. Aber es gibt einen Sound, einen Klang, den Gott freisetzt. There is an unlocking God is bringing back to mouths again. Und da gibt es eine Freisetzung von And the Mündern. Spirit of God would say, open your mouth Der- and I will fill it. Und der Geist Gottes sagt, öffne deinen Mund und ich werde ihn füllen. And the Spirit of God would say to you, I break the chains of witchcraft Und der Geist Gottes sagt, ich breche die Ketten der that Hexerei, have shut the mouths of my church in Germany. der den Mund meiner Gemeinde in Deutschland geschlossen hat. And I saw the Spirit of God, and he began to say that the religion and control is going to get shaken Und in this next year. ich sah den Geist Gottes, der gesagt hat, dass Religion und der Geist von Kontrolle geschüttelt wird in diesem nächsten Jahr. And the Lord would say to you, Church of Germany, Und der Herr sagt, Gemeinde von Deutschland, watch as I begin to raise what felt like a sinking ship. schau, wenn ich anfange, das wieder aufzurichten, was aussah wie ein sinkendes Schiff. That where the enemy came in to try and kill the church. Das, wo der Feind hineinkam und versuchte, die Gemeinde zu töten. Watch as I raise up a remnant of warriors. Schau, wie ich einen Überrest von Kriegern hervorbringe. Watch as I begin to restore the army of God again. Schau, wie ich die Armee Gottes wiederherstelle. Watch as I begin to mobilize prayer warriors and worshippers. Schau, wie ich Anbeter und Gebetskrieger mobilisiere. And I begin to raise back up this ship. Und wie ich anfange, dieses Schiff wieder aufzurichten. The Lord would say, I'm ungagging, I'm removing the padlocks off your mouth today. Und der Herr sagt, ich nehme hinfort das Schloss um deinen Mund. Father, right now in Jesus' name, Vater, jetzt in Jesu for Namen. every voice that's been shut down, Für jede Stimme, die for every person that's been told they should be quiet, die geschlossen war, und für jede Person, der gesagt wurde, du sollst ruhig sein. Father, for every church that's felt like they have to be in a place of order instead of freedom. Vater, für jede Gemeinde, die dachte, sie muss an einem Ort der Ordnung sein, anstatt Freiheit. God, we break the power of every religious spirit Gott, so now. brechen wir die Kraft jedes religiösen Geistes. We join our voices together Und as a wir family. vereinen unsere Stimme als Familie. And we say, spirit of witchcraft be broken now. Und wir sagen, Geist von Hexerei sei jetzt gebrochen. Loose the sound of Germany again. Lass los und Loose the sound of the roaring lass lion again. frei den Klang von Deutschland und den Klang des brüllenden Löwen.
Release the sound of your warriors for this nation, God. Setze frei den Klang deiner Krieger für diese Nation, oh Gott. In Jesus' name, let it In go. Jesu Namen. Loose that sound. Release that sound. Setze diesen Sound frei. Come on, there's a shout in this Komm, place. da ist ein Ruf, da ist ein Schrei an diesem Ort. There's a cry of hunger for Jesus Da ist here. ein Ruf, ein Hunger nach Jesus. This is the sound of liberation. Dies ist ein Klang der Befreiung. This is the sound of freedom. Dies ist ein Klang der Freiheit. Freedom! Freiheit! Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. There's a sound that's being given back to this church. Es ist ein Klang, der dieser Gemeinde zurückgegeben In your wird. nation. Look, listen, God is releasing a sound in the nations right now. In deiner Nation. Gott setzt frei einen Klang, einen Sound der Nationen. He's releasing a sound in my nation in the UK. Er setzt einen Klang frei in meiner Nation, im Vereinigten But Königreich. there is a sound that's being released in Germany. Aber es ist ein Sound, ein Klang, der freigesetzt wird in Deutschland. And when I was praying for you as a nation, Als ich für euch als Nation gebetet the habe, Lord said that you will not be known by your shame of the past any longer. dann hat der Herr gesagt, du wirst nicht mehr bekannt sein durch die Scham deiner Vergangenheit. But Germany will be marked by the sound of freedom warriors once again. Aber Deutschland wird erneut markiert sein und bekannt sein durch den Klang der Freiheitskrieger. And this is different to the sound of the UK. Und das ist anders als der Sound im Vereinigten Königreich. In the UK, God's releasing a sound of purity and unity. Und in England, im Vereinigten Königreich, setzt Gott einen Klang der Einheit und der Reinheit frei. But in Germany, I see over you the release of the sound of the free warriors coming back again. Aber ich sehe über eure Nation die Freisetzung des Klanges der freien Krieger, der zurückkommt. And the Lord would say, you will not operate any longer from the place of shame, Und der Herr sagt, ihr werdet nicht länger aus diesem Ort der But Scham heraus operieren, from the place of victory aber once von more. dem Ort des Sieges erneut. And all God's people said, Und das Volk Gottes sage, Amen.